Ja, der Advent hat begonnen. Langsam wird es immer heller. Und wir haben auch eine weihnachtliche Geschichte für euch heute. Eines Abends besuchte er seinen Großvater und schaute zu, wie der an einer prächtigen Krippenfigur schnitzte. Einige andere standen schon fertig auf dem Tisch. Als Michael, ein wenig müde, seinen Arm auf die Tischkante und seinen Kopf auf den Arm legte, ward er plötzlich gewahr, wie all die Gestalten lebendig wurden. Hirten, Könige, Maria und Josef waren nicht mehr klein und er nicht mehr groß, sondern er ging mitten unter ihnen umher, ohne aufzufallen. So ging er jetzt auch mit den anderen, den Hirten und Königen, in Bethlehems Stall hinein, um das Kindlein anzuschauen und anzubeten. Auf Zehenspitzen schlich er bis zur Krippe und schaute über den Rand. Da lag nun das Kind und blickte ihn holdselig an. Plötzlich bekam er einen Schreck und er fing an zu weinen. »Warum weinst du denn?« fragte das Christkind. »Weil ich dir nichts mitgebracht habe.« »Ich will aber gerne etwas von dir haben«, sagte das Christkind. Da wurde Michael ganz rot vor Freude. »Ich will dir alles schenken, was ich habe«, stammelte er freudig erregt. Und da sagte das Christkind, »3 Sachen will ich von dir haben.« Da fiel ihm Michael ins Wort: »Meinen neuen Mantel, meine elektrische Eisenbahn, mein schönes Buch mit den vielen Bildern?« »Nein«, erwiderte das Jesuskind, »das haben wir im Himmel auch alles und viel schöner. Dazu bin ich nicht auf Erde gekommen. Ich will von dir etwas haben, was es bei uns im Himmel nicht gibt.« »Was denn aber?« fragte Michael erstaunt und bekam auf einmal Angst. Er hätte doch sicher nichts, was die im Himmel nicht hätten. »Schenk mir deinen letzten Aufsatz«, sagte das Christkind im Flüsterton, damit es niemand anders hören sollte. Wie erschrak da Michael. Er begriff wohl, dass das etwas war, was es im Himmel nicht gab. »Christkind«, stotterte er ganz verlegen. Er kam ganz nahe an die Krippe und flüsterte leise: »Da hat doch der Lehrer drunter geschrieben, nicht genügend.« »Eben deshalb will ich ihn haben«, antwortete das Christkind. »Aber warum denn?«, fragte Michael. »Du sollst mir immer deine schlechten Arbeiten bringen. Und wenn du zu mir kommst, will ich dir bei deinen Arbeiten helfen. Dann wird da alles besser. Versprichst du mir das?«, sagte das himmlische Kind. »Oh, wie gern«, antwortete Michael. »Aber ich will noch ein zweites Geschenk von dir«, bat das Christkind. Hilflos guckte Michael. »Deinen Milchbecher«, fuhr das Kind fort. »Aber den habe ich doch heute zerbrochen«, entgegnete der Junge. »Ja, Michael, du sollst mir immer alles bringen, was du im Leben zerbrochen hast. Ich will es wieder heil machen. Versprichst du mir auch das?« Oh, wie gern wollte Michael das versprechen. »Aber nun noch mein dritter Wunsch«, sagte das Christkind. »Du sollst mir nun noch die Antwort bringen, die du der Mutter gegeben hast, als sie fragte, wie denn der Milchbecher kaputt gegangen sei.« Da legte Michael die Stirn auf die Kante der Krippe und weinte bitterlich. Ich, brachte er unter Schluchzen mühsam hervor. »Ich habe der Mutter vorgelogen, die Katze sei auf den Tisch gesprungen und habe den Becher umgestoßen. Und ich habe ihn doch selber auf die Erde fallen lassen.« »Du sollst mir immer alle deine Lügen, deinen Trotz, alles, was du Böses getan hast, bringen«, sagte das Christkind. »Und wenn du zu mir kommst, will ich sie dir vergeben und will dir helfen, gegen dies alles anzugehen. Willst du mir auch dies versprechen?« Da hob Michael den Kopf und blickte das Jesuskind dankbar an. »Ja, das will ich.« Ja, das war eine
alte Geschichte, etwas schön beschrieben. Und wir können uns vorstellen, wie das Kind uns alle anspricht und vielleicht auch von uns etwas haben möchte. Ja, was könnte das denn sein? Eventuell mein Handy, da sagt er, schenk mir dein Handy, damit du auch, wenn es nur ein paar Tage lang ist, dass du auch den anderen mal ins Gesicht wieder schauen kannst. Oder er sagt, schenk mir ein paar von diesen grauen Tagen jetzt im November. Da hast du dich vielleicht allein gefühlt oder irgendwie waren die so leer und grau. Und ich möchte dir mein Licht schenken. Ja, da können wir echt überlegen, was ist es, was das Christkind Jesus von uns haben möchte an diesem Weihnachten oder in diesen Tagen jetzt vor Weihnachten. Wir wünschen euch auf jeden Fall einen ganz gesegneten Advent. Macht's gut. Tschüss. Tschüss.